Musik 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 Ich frage die Anwesenden, haben wir dem Nationalkonvent, dem Tribunal oder dem Volk Hohn gesprochen? Musik In Zukunft wird man die Wahrheit erkennen. Ich sehe großes Unglück über unser Land hereinbrechen. Das ist die Diktatur. Sie hat den Schleier zerrissen. Sie dreht die Stirn hoch. Sie schreitet über unsere Leichen. Sie wollen die Republik im Blut erstücken. Ich klage an Robespierre. Ich klage an Saint-Gilles. Und ich klage ihre Händler des Hochverrats an. Die Gleise des Diozidenkacks, der in die Herde klagt... Geh auf deinen Platz, Dortmund! Geh auf deinen Platz! Armbraner der Geschichte! Seht den Schmarotzer, der das Brot der Hungrigen schlägt! Den Wüsten, den die Töchter des Volkes vergewaltest tun! Seht den Verräter! Der Verräter, der die Nasen rünft vor dem Geruch des Blutes! Der Verräter! Der Verräter! Der Verräter! Der Verräter! Der Verräter! Der Verräter! Der Verräter!